Dache sagt aus München. So, nach der ganzen Europa-League-Aufregung ist es doch mal ganz schön, mal wieder aufs Land zu fahren und in der Provinz, wa? Ich bin mal ehrlich, bei München ist es schon schwer, was zu finden, über das man so ein bisschen schmunzeln kann. Die kriegen hier ein paar Sachen schon besser hin als wir. Liegt natürlich auch an der richtig dicken Kohle. Die haben hier ein paar Leute mehr gesehen als bei uns. Das ist seit Jahren eine der lebenswertesten Städte der Welt. Das Schöne ist aber, dass sie damit sehr sympathisch umgehen und sehr demütig und das uns Berliner nicht so richtig spüren lassen. München liegt im Freistaat Bayern, direkt an den Alpen. Wenn du also deine Skier mitnehmen willst, viel Spaß. Die bayerische Zwergdeckelschnecke gibt's nur hier. Der Nabel ist offen und gekerbt. Die Spindel öffnet sich unterhalb des Nabels. Wenn du also nachher im Block ein bisschen annehmen willst, kannst du das meinetwegen erzählen oder du lässt es einfach sein. Die mittelbayerische Mundart, das ist das, was die hier sprechen, stirbt aus. Da kann man jetzt halten davon, was man will. Ich find's jetzt nicht so schlimm. So, ich könnte jetzt hier noch von der ganzen Geschichte der Stadt und was das hier alles für tolle Bauwerke und so gibt anfangen. Aber das Wichtigste, was du dir merken musst, das älteste Bauwerk der Stadt ist ein Klo von 1260. Das ist aber nicht mehr in Benutzung, soweit ich weiß. Der Riesenschwimmring hier ist das Stadion, direkt an der A9, deswegen tankst du auch hier. Beim Bierpreis sind die Bayern mit 4,70 Euro nur Vize hinter Bremen, aber ich bin mir sicher, dass sie sich den Titel auch irgendwann holen, zumal sie das Bier hier ja auch sehr gerne einfach nur wegschütten. München auswärts. Gute Fahrt und viel Spaß, Unioner.